Okay, grüßt eich zum Staffelfinale von Die Sims 3. Und zwar soll das die letzte Aufnahme werden von Staffel 1. Aber bevor wir in Staffel 2 starten, wollen wir noch eine, ja, so eine Art Abschlussparty feiern, ha? Wird das nix? Das heißt, es müsst aber jeder fit sei. Sonst kann ich keine Party machen. Ja, pass auf. Er geht einmal schnell aufs Klo und dann schlofen. Die Jenny schloft schon, die geht nachher aufs Scheißhaus. Die Carla geht ebenfalls aufs Klo. Der Mikey schloft schon. Und der Hubertus, der sitzt so heraußen. Na gut. Was läuft denn da? Fernseher ausschalten. Das Ding schalten wir aus. Jetzt pass auf. Wir möchten eine Party veranstalten. Das heißt, wir müssen anrufen. Das da. Und für die Party, pass auf, möcht ich noch was kaufen. Und zwar, wenn's geht, ein Buffet. Das ist möglich, das ist möglich. Ein Buffet, und zwar in Blau. Und ich stell, pass auf. Geht das da draußen hin? Da her, schön. Können wir ja wieder weg da. Okay. Und dann werden wir uns noch ein paar Leute einladen. Ein paar andere Sims, gell? Und dann werden wir eine kleine Party feiern. Zum Abschluss von Staffel 1. Und ihr müsst noch, pass auf, fällt mir grad ein. Das kann dann die Jenny machen. Unsere Immobilien verkaufen, das heißt unseren Supermarktanteil. Wir sind grad Partner, gell? Was läuft da für ein Telefon, ha? Bei wem? Wahrscheinlich beim Ermittler, ha? Naja. Ignorieren. Betteln um Erpressung. Nix da. Ich nemm keine Aufträge mehr an. Wir sind im Finale. Kann der eigentlich über die Treppe gehen? Wahrscheinlich nicht, oder? Ja, kann er nicht. Dafür fallen unten Katzen von der Couch runter. Ja, ich wollt halt den Ding nimmer viel machen, gell? Jetzt in der letzten Aufnahme wollt ich nix mehr anfangen. Zum Bauen gibt's nichts mehr. Wir haben unser Grundstück komplett ausgebaut. Und haben uns eine grüne Oase erbaut, gell? So mit der Zeit. Jetzt werd ich auf jeden Fall noch unser Ding verkaufen, gell? Unsere Partnerschaft vom Supermarkt. Und da werden wir noch ein bisschen Geld kriegen. Zudem werden wir später unser Haus verkaufen, da werden wir auch noch Kohle kriegen. Und das sollte dann locker klangen für ein neues Haus, für ein größeres Haus. Im Moment haben wir 105.000 auf dem Konto. Das klangt schon. Kaufen wir unser Haus für 100.000 und dann bleibt uns bestimmt noch ein bisschen was übrig. Für die kleinen Extras, und da läuft schon wieder Telefon. Diesmal beim Cole. Ignorieren. Mehr Aufmerksamkeit den Lamas. Einen Scheck überreichen. Hab keine Lust mehr. In Staffel 2 wieder. Da ist der Mikey. Er kann duschen gehen. Gut, die werden die schon schön. Wo schaut sie da? Kids Zone, schön. Kann den der umschalten? Was, is er miad? Warum is der miad? Hygiene. Oh, Scheiße. Windel wechseln. Und vielleicht ins Bett bringen, ha? Und wenn der Cole dann aufsteht, wird er eine Party organisieren. Die Abschlussparty. Vorbereitet hammer schon. Das heißt, die Gäste können kommen, gell? Zum Party. Dann reißen mer die Hütte ab. Was tut er jetzt schon? Tut der Mikey? Zocken. Nix zocken. Er kann hacken. Er misst eigentlich noch was machen, gell, schön. Wird eine Aufgabe. Tu ich weckert. Ich mach keine Aufgaben mehr. Sie hat auch noch was. Tu ich auch weckert. Nix mehr. In Staffel 2 wieder. Wer bellt? Keine Ahnung. Wahrscheinlich eine Katze. Ja, ich muss sagen, ich freu mich auf das neue Haus schon, gell? Vor allem, weil dann jeder Sims, wenn möglich, sein eigenes Zimmer haben soll. Das war Kohle. Durchs Hacken. Wo ist denn jetzt? Achso, der Hubertus ist im Bett, gell? Mann schon, jawohl. Ihr müsst dann Plasma trinken. Dann schnell duschen. Sie müssen ebenfalls duschen. Dann die Jenny aufs Klo gehen und Immobilie ansehen. Scheiße. Mikey, geh weg. Tu was anderes. Kannst du aufs Klo gehen? Ja, ja, nicht meckern. Geh um mich. Und Hausmädchen wird die kosten. Moment. Unser Supermarkt, unser Anteil vom Supermarkt kostet 8000 oder ist 8000 wert. Das heißt, wir verkaufen das. Und kriegen dafür 8000 Simoleons aufs Konto. Wir haben jetzt über 113.000. Wird die kosten. Tabitha Vierer. Pass mal auf. Das dauert mir zu lang. Der Mikey soll eine Party veranstalten. Geht genauso. Ist ja wurscht wer. Es soll ja nimmer allzu lang dauern, gell, die Aufnahme. Eins, zwei Folgen, dann klangt das zum Staffelfinale. So, wir feiern, pass auf. Was feiern wir? Ich würd sagen, ab 15 Uhr, oder? Klangt das? Und zwar, wenn möglich, in Badekleidung. Wir wollen nacktes Fleisch sehen. Es gibt grad Geburtstagsparty und Einweihungsparty. Ja gut, wer weinig sei. Wir feiern eine Abschiedsparty. Aber wurscht. Und es darf kemma, pass auf, wen lomma sei. Vielleicht sie da, die Tana Valentine. Dann darf kemma, wen kenn ich denn? Die Quiane, die derf kemma. Die Popel derf net kemma. Der Carlos Lott, den kenn i, der derf aa kemma. Der Silas, der Sohn von der Jenny, gell, der derf aa kemma. Der Hausierer, den kenn i. Die Penny Fuchser natürlich. Die Sophia Colton derf net kemma. Die Emmy Bull kenn i. Und der Octavi natürlich. Dieser Trottel. Her damit. Und zwar um 15 Uhr steigt unsere Abschiedsparty von Staffel 1. Wir reißen endgültig die Bude ab. Und feiern, dass die ganze Nachbarschaft zusammenfällt. Jetzt isst eine Wassermelone, schön. Geht genauso. Gleich nochmal. Weg das. Was hast denn du, ha? Oh Gott, er flitzt vorbei und sie fotografiert mich. Was läuft denn da? Ach so, immer noch der Fernseher. Umschalten auf die Actionwelt. Oder Geheimnisse der Geschichte, was ist das? Den Doku-Kanal, ha? Am liebsten war's ma, wenn die Party im Dunkeln wart, gell, aber ja gut, 15 Uhr. Von da aus ist's nimmer lang, bis dunkel wird. Macht nix. Die Party von Mikey geht bald los. Das ist gut. Die Abschiedsparty. So, das ist Carla und sie hat Hunger. Pass auf, du darfst erst mal duschen. Also, tut schon. Und danach darfst du was essen. Ja, tanz jetzt schon. Party geht noch nicht los. Wart doch mal, noch nicht tanzen. Nachher tanzen ma. Wir haben noch Post draußen schon. Die letzte Post. Wer schreit? Was war da drin schon? Weiß ma nicht. Was denn der schon? Wer ist denn das? Die Tanner Valentine. Ach so, die Party schon und die bringen was zum Fressen mit. Geil. Und sie kemmen alle nackert. Ja, denn. Badekleidung. Umziehen. Alle in Badekleidung, haben wir gesagt. Was, des Betrugs beschuldigt werden? Spinnt die? Geh weg. Jetzt geht doch langsam die Post ab, schön. Jetzt tu ich draußen noch servieren, schön. Und schalt die Musik ei. Und die Party kann abgeh, schee, es ruckelt langsam. Wegen so wie Sims. Was is da los, schee? Der Ismail, wer is denn das? Den hab ich doch gar net eingeladen, oder? Was is da los, schee? Eine Schlägerei oder was? Weglaufen. Wo rennt der hin? Bleib da. Cool. Jetzt, Kumpel, du mir servieren, damit's was zum Fressen gibt. Jawohl, kriegt das. Topf Surprise. Was, die Penny muss wohl geh? Warum? Die Party is erscht losgegangen. Clubtanz. Auf geht's. Der tanzt so gern. Topf Surprise. Is da Fleisch drin? Weiß net. Mir wurscht. Und er is miad. Warum is der Mikey miad? Wie schee. Oh Gott, ein Party und es leitet das Telefon. Geht mir aa net. Schee, wie sie da herkommt. Vitamin B, brauch ich net. Hat der Schenker. Schau emol, wie abgeht. Jeffrey Castor. Hab ich den eingeladen? Weiß ich gar net. Das is der Ramon, schee. Wie der herkommt. Der darf tanzen. Geht das? Geht gar net, schee. Kann net tanzen. Eben net. Wir haben so viel gemeinsam. Wer? Der Silas und die Carla. Oh Gott, schee, wie's da zugeht. Die kommen nimmer aus. Zusammen tanzen, schee. Sie ist doch seine Meisterin. Wer is denn das? Josef Meise. Hab ich den eingeladen? Paparazzis kommen aa noch. Scheiße. Schee, mitten in der Party. Wie's da abgeht. Und es wird draußen langsam finster, ha? Wird jetzt Zeit. Servieren. Wow, was für eine Party. Aber jetzt ist Schluss. Warum ist Schluss? Spinnt die? Jetzt geht's erst los. Die Hütte steht noch. Wir wollten noch die Hütte abreißen. Da wurde ein Herz gebrochen. Aber nicht meins. Die Katzen wetzen schee, wer dort schreiben. Und sie buht die ganze Zeit. Was bist du für eine, ja? Jetzt muss ich aa geh. Warum gehen alle? Jetzt spielt er Gitarre schee. Die Jenny is beim Hubertus. Wo is der? Omat. Sie bleibt komplett von der Party fern, ha? Geh bloß oba. Ja, darf der Hubertus aa noch mitmischen. So muss sei. Ein Lob von dem Ramon, wo is er? Da is er. Haut er ab, oder was? Jeffrey, bleib da. Und sie tanzen wie die Verrückten, schön. Der Carl und die Amy Bull. Du, hör mal auf zum Spielen. Auf geht's, Burm. Fressen. Oh Gott, schön, wie's da ausschaut. Jemand geht schon wieder, sie. Die Penny Fuchser natürlich. Dieses Luder. Der Mikey hat sich soeben mit einem Vampir angefreundet. Hat doch einen Vampir als Vater. Pass auf, der Carl hat noch ein Feuerwerk, pass auf. Zum Abschluss. Geht schon, oder? Wo is er denn? Er tut im Steh essen, schön. Was gibt's da? Dunstgemüse. Gottes Willen. Ja, Carl, schau mal raus. Zum Abschluss noch ein Feuerwerk, ha? So muss es sei. Wir lassen es halt noch krachen. Pass auf. Gleich kracht's. Jawohl, seht das. Boah, das is sie, ha? Schön. Ein Schuss. War schon schön. Das war bloß ein Schuss, dieses Ding. Schade, gell? Möchte nicht. Wegen was heult er, ha? Warum heulst du? Ismael is Single, ja, kein Wunder, dass er heult. Seine Geliebte is wahrscheinlich gestorben, ha? Oder sie hat ihm das Herz gebrochen. Nicht mein Problem. Und Party is aus, oder wie? Schön. Keiner mehr da. Der Nigel Schmutz. Er kotzt, oh Gott. Was für eine Party, er kotzt noch. Auf das Dunstgemüse, kein Wunder. Ja, der hat zum Kotzen finden. Ja, pass auf, ich kann noch zum Abschluss das Ding sprengen, ha? Wart, is nix. Das hau ich noch weg jetzt. Geht das? Kann ich nicht sprengen. Scheiße, wo is denn die Luft, Jung? Ich spreng den da. Schön, bleib mit drauf, spreng weg. Und dann war's das mit Staffel 1, gell? Das ist das Ende, die letzte Folge. Und wir starten dann als nächstes in Staffel 2. Juhu!